Deutsche Bahn will sich nach den Pannen mit ausgefallenen Klimaanlagen heute persönlich bei betroffenen Schülern in Willig entschuldigen. Deren Eltern erwägen allerdings rechtliche Schritte einzuleiten. Bernd Dix. Die betroffenen Schüler und deren Eltern beratschlagen am Nachmittag über das weitere Vorgehen gegen die Bahn. Eine einfache Entschuldigung wollen sie nicht annehmen, so der Vater einer Schülerin. Die Bahn muss umgehend dafür sorgen, dass diese Züge nicht mehr zur Hitzefalle werden können. Sonst werde man Anzeige wegen fahrlässiger Körperverletzung und unterlassener Hilfeleistung erstatten. 27 Schüler aus Willig und Remscheid mussten am Samstag ärztlich versorgt werden.